Rund jede zweite Person schnarcht. Somit ist Schnarchen ein häufiges Problem, stellt allerdings, sofern es nicht zu Atemaussetzern kommt, keine gesundheitliche Gefährdung dar. Jedoch kann vor allem für andere Menschen nächtliches Schnarchen schnell zur Belastung werden. Diese Hausmittel und Tipps können dabei helfen, Schnarchen zu verhindern. Erstens: Schlafposition. Wer auf dem Rücken schläft, schnarcht meist mehr. Deshalb kann es sinnvoll sein, auf der Seite oder auf dem Bauch zu schlafen. Zweitens: Übergewicht abbauen. Übergewicht ist die häufigste Ursache für Schnarchen. Um Schnarchen zu verhindern, kann deshalb eine Gewichtsreduktion sinnvoll sein. Drittens: Verzicht auf Alkohol und Nikotin. Sowohl Alkohol als auch Nikotin fördern nächtliches Schnarchen. Bestenfalls sollte vom Konsum der Genussmittel abgesehen werden. Viertens: Schlafhygiene. Ein geregelter Schlaf-Wach-Rhythmus, ein kühles, gut gelüftetes und ruhiges Schlafzimmer. Mit der richtigen Schlafhygiene lässt sich die Schlafqualität verbessern und zugleich Schnarchen verhindern. Fünftens: Nasenspreizer. Spezielle Nasenspreizer aus der Apotheke erweitern den Naseneingang. Das erleichtert die Nasenatmung und kann Schnarchen vorbeugen. Und sechstens: Nasenspray. Auch ein abschwellendes Nasenspray verbessert die Nasenatmung. Wichtig ist jedoch, dass Nasensprays nur kurzfristig angewendet werden, um einen Gewöhnungseffekt zu verhindern.